Willkommen jetzt im Spiel. Wir spielen Master Builders mit dem Bildteam. Oh, Snowman, ein Schneemann. Der ist meistens bei mir viel zu groß. Daran könnt ihr euch schon mal gewöhnen, dass ich sehr groß baue. Okay. Sag mal, Raffi, wie wirst du das denn machen? Ja, erstmal von mir auch ein Hallöchen und Das schneide ich zusammen. Du hast schon Hallo gesagt in deiner Aufnahme. aha, Total blamiert. ja. Ich habe schon oft Schneemänner gebaut, also wird das eigentlich kein Problem sein. ja, Da haben wir mit schon Schneemann gewonnen. Ja. Das beeindruckt mich. Ihr müsst wissen, Raffi kann überhaupt nicht bauen. Der ist so einer, der ist ein Disaster Freak. Und das gelingt ihm immer sehr gut. Nein, ohne Spaß, Raffi kann nicht wunderbar bauen. Mhm. Ja, das kannst. Hast du dich gerade selbst gelobt? Mhm. Schwul. Was ist los? Nichts. Machst du schon wieder diesen edlen Scheiß? Welchen edlen Scheiß. Ach, weiß eh, dieses Ding da mit dem S-Wort, Schule oder wie das heißt, keine Ahnung. Schule noch nie gehört. Ja, ich auch nicht. Was war Das ist schon irgendwas mit edel. Irgendwelche edlen Leute gehen immer in irgendein Wort mit S. Schule oder so ähnlich soll das heißen. Schwarzclub. Nicht Scheißclub. Die Schwarzclub Achso. gegangen. Alles klar. Also, Meiner sieht nicht aus wie ein Schneemann. ja, also, was ich sagen wollte ist, Keiner mag dich. Scheiße, jetzt habe ich das geplaudert. Nein, Spaß. Was willst du sagen? und zwar, ich werde dann auch aufnehmen. Und zwar, was soll ist das? Ist das ein Kegel oder? Das schaut, was ich gebaut habe, schaut sehr grindig aus. Du willst nicht wissen, was ich gebaut habe. Dann sieht das wie eine Schneepuppe. Nein, meine schaut noch schlimmer aus. Echt? Meine schaut scheiße aus. Fuck. Wie habe ich das voriges Mal zusammengebracht? Mach dich, lass mal. Ich will nämlich sehen. Raffi, womit du viel retten kannst, ist eine Karottennase. Ja, das weiß ich schon. Das ist kein Schneemann, das ist alles nur kein Schneemann. Kohle, wo ist ein Kohlblock? Ach, Crap. Das Gute ist, dass man immer getimed ist, wie lange man aufnimmt. Jo. Das ist schon richtig, aber ob ein Broadcaster macht das ja automatisch mit. Ja, aber ich schaue doch nicht auf den Broadcaster, wenn ich Minecraft aufnehme. Ja gut, ja. Ach. Geiler Schneemann. Ja, bei mir ist es keine Ahnung was. Gut. Keine Ahnung, was ich dazu sagen soll, aber egal. Meines ist. Du wirst eh. Ich bin sprachlos. Sekunde, Raffi. Ich muss gerade dealen. Mit was musst du? Gut, bin wieder da. Ich habe gerade gedealt. Ja, ich fange schon früh an. Kein Spaß. Ich habe Süßigkeiten überliefert. Okay. So als Nebenjob mache ich das manchmal. Alles klar? Oh, Arme sollte ich nicht vergessen. Ja, das habe ich schon. Das habe ich schon eine ganze Zeit lang gemacht. Wieso gibt es keine hellbraune Wolle? Das finde ich wieder scheiße. Was ich schade finde bei Mineplex, es gibt keinen Schnee als Untergrund. Ja, stimmt. Das ist echt scheiße. Teilweise zumindest. Gott. Ich mache schon wieder auf Last Minute. Lasst mir die Angebote jetzt kostenlos aufs. Nein, Chat. nein, kein Angebot, sondern eine Last-Minute-Arbeit. Weißt du, das, was Last- ich auch immer in der Schule mache? Okay, ich bin fertig. Ich weiß nicht, wie es mir meins aussieht. Meins ist der verstörendste Schneemann, den ich jemals gesehen habe. Ich weiß nicht, was der mit seiner Birne aufgeführt hat, aber die dampft einfach mal.
Ich bin Okay. nicht ganz zufrieden, aber es funktioniert. Es geht, sagen wir es mal so. Es geht. Habe ich das schon mit dem Aufnehmen gesagt? Was? Du hast unterbrochen. Warte, ja, jetzt was- erstmal zur Bewertung, danach kannst du noch reden. Bei der nächsten Arbeit. Das ist verdammt gut. Ne. Wieso, das ist verdammt gut? It's okay. Ja. Weil mehr ist da ein bisschen übertrieben, weil die. Ich finde das mit dem Schal eine gute Idee. Was? Oh Gott, mein ist ja bleeding. Das ist. Oh, wow, everything is awesome. Ist das deins? Ja. Okay, dann gehe ich wow, everything's aus. Das ist meins. Ich habe eh niemals gegeben, keine Angst. So dumm bin ich auch wieder nicht. Ist das deiner? Nein, das ist aber gut. It's Das okay. Ich bleib bei It's okay. Das ist gut. Ich find's gut. Ich Besser finde als ich find, es ist It's okay. Denn so extremst gut. Übrigens, was man vielleicht an der Audioqualität merkt, haben ein neues Mikro. das wusste ich. Aber mein Asser blieb. Ich glaube, er checkt das ganze System nicht so ganz. Und ich habe neue Kopfhörer, ich bin voll aufgestylt. Und morgen gibt's ein Schiefer-Video, das kannst du dann auf meinem Kanal sehen, Raffi. Das mache ich mit der GoPro. Was? Hallo. Weißer Bleeding. Was Ja, nein. Cam. GG. Oh Gott. Ich weiß, ich hätte sowieso erkannt. Der Hut ist eine gute Idee. Den habe ich vergessen. Ich gebe ihn. It's an amazing. Amazon meinst du wohl? Nein, ich habe nicht gesagt, it's a Mat. Ich habe nicht it's a Maison gesagt, sondern it's a... Da schaut's ja. Ach Gott, das sieht aus wie eine Pimmelbirne. Ja, Report. Ja. Meins Und, ja, genau. Gott, ist das pervers. Cow-Spam. Und als ob der nicht explodiert ist. Das. Oh, der ist geschmolzen. Ja, Meister Bleeding. Ich gebe mehr. Weil ich die Idee mit dem geschmolzen gut finde. Und ich eigentlich nicht so gerne mal als Bleeding verteile. Okay, dann war ich ein Außenseiter. Das ist dann meiner. Was ist das? Das ist meiner. Ich hab doch gesagt, was der mit seiner Birne aufgeführt hat. It's good. Der wird gewinnen. Meister Bleeding. Gott. Der sieht aus wie ein Wither. Oh, mit einem Kopf oder was? So machen die doch immer. Oh, das schaut cool aus. Der wird wahrscheinlich sowieso wieder gewinnen. Deswegen gebe ich mal erst Bleeding, sicherheitshalber. Ich geb. Nee, ich gebe gut. Du? Gut. Ja, ich auch. Dark Quack. Der wird gewinnen. Ja, ich weiß. Viel gibt es. Also der schon mal nicht. Na, ich finde es eine gute Idee. Also Mit der Weihnachtsmütze oder was? ist okay, weil ich den vorigen Mal. Meh. Deshalb gebe ich ein It's okay, weil voriges Mal habe ich ihn gut gegeben. Also, der Okay. ist nicht so gut wie der andere, deshalb gebe ich It's okay. Ja, ist jetzt nicht fast gut. Sehr schön. Wo bist denn du? Ich stehe nicht auf der Liste. Wie nett. Geiler Server. Ja, nehme ich noch mal raus. Das ist unfair. Es ist fair. Fertig? Open Board. Nein, Install ist fertig. Ja, jetzt nicht, ja, Raffi, jetzt wird gebaut. Ich einfach nicht auf der Liste stand. Ich hasse diesen Computer. Also zur Verteidigung von Raffi, er spielt nicht auf seinem richtigen PC, er spielt auf einem Laptop von seiner Oma, der ein bisschen nachlässig ist auf Deutsch. Und wir müssen einen Kamin bauen. That's my turn. Kamin sollten wir jetzt gut sein, Raffi. Was? Ja,
Das weiß ich selber auch, dass das gut sein muss. Halt auf die Schnauze. Schnupse. Warum verarschst du mich jetzt? Aber ich habe eine gute Idee, wie ich daraus was machen könnte. Einen Kamin, der muss jetzt gut sein. Du sollst aufhören, mich zu verarschen. Nein. Ne. Okay. Okay. Hör auf, bitte. Bitte hör auf. Okay. Gut, jetzt lass es aber wirklich. Okay. Danke. Und was machst du? Also so vom Style her. Weiß ich nicht. Kamin. Schon richtig, ja. Och nö, ich habe gedacht, du machst eine Uhr. So. Eine Uhr könnte ich auch bauen. Ach du Kacke, es gab das auch noch. So, Feuer, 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 Feuer. Feuer, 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 Feuer. Gut. Gut, bauen wir es noch mal ein bisschen weiter höher. So, kann es ungefähr stimmen. Dann kommt oben ein Piep hin. Du willst nicht von mir reportet werden, oder? Nein, ich habe nicht. Du denkst an das falsche Piep. Ist nichts Perverses, keine Angst. Ich will nur nicht, dass es mir nachmacht. Meine Genialität ist, ja. Nicht die hellste. Halt doch die Schnauze. Der Besserwisser und ein Kuschelschwein. Gut. Ist es ein neuer Film? Ich möchte ihn mir anschauen. Nein! Stimmt, das könnte eigentlich ein geiler Filmname sein. Ich höre dich, gell? Doch, ich höre dich. Nicht schon wieder. Super, dann Bob Jury. Ach, jetzt habe ich eine geile Idee. Direkt. Ich habe auch eine geile Idee. Ach, du und geile Ideen, probierst mal was Neues aus. Was ist meine Minecraft-Sounds? Ja. Du hast ja auch kein Mikro. Ja, da nicht. Hast du dir gerade ins Gesicht geschlagen? Nein, das war eine Flasche, die im Hintergrund explodiert ist. Stimmt aber wirklich. Stimmt aber wirklich. Also explodiert ist jetzt übertrieben, aber du weißt schon, wie ich das mache. Ja. Ach, oh. Kein Schwein, was willst du das meinst? Psst. Na nix. Gib wieder ein Psst. Sei nicht so frech. Okay. Und was machst du gerade so? Ich baue Aha. Sonst noch was? einen Kamin. Aha. Nein, ich mach sonst nichts. Aha. Doch, ich rede mit meinen Zuschauern. Aha. Und lass mich noch immer von dir verarschen. Aha. Ich verarsche dich doch gar nicht. Mhm. Jetzt kommen die Ausreden wieder. Das kennen wir ja schon, Leute. Jupp. Zumindest von gutem Raffi. Jupp. Dum, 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 da, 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 da. Pau, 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 pau. Scheiße. Nein. Nein! Also, ich bin fertig. Ich gleich. Gut, fertig. Gut. Wir stehen wieder nicht auf der Liste. Oh, okay. Gut. Oh, Dann gebe ich Wow, Everything is Awesome, weil ich wissen will, wie das als Gewinner aussieht. Nein, ich gebe mal als Oblivion.
Raffi, diesmal hättest du dich echt bemühen können. Ja. Du auch. Du weißt auch nicht mal, wie meins aussieht und du läufst schon wieder aus dem Zimmer. Ich brauche dann es nicht sehen. Das finde ich nicht so dumm. Was? Das da. Und der hat das Feuer gelöscht. Aber obwohl, ich fand das nicht so dumm. Ich weiß nicht, warum das... Ach Gott, was ist denn das? Meiser Bleeding. Naja, meh. Naja, meh. Das ist moderner Ofen. Hast du nie gesehen, ja? Ein moderner Ofen siehst du die Flammen nicht mal. Das ist sowas von deiner. Deswegen... Meisterblick. Ja. Nein, ich gebe... Nein, ich gebe ein Amazing. Und diesmal bewerte gut nicht immer... Das ist meiner. Das ist schon geil. Danke. Ja. Komm mit den Stiefeln. Ja. Nikolaus, Ich hab bitte. Feuer ausgemacht. Was? Ich hab das Feuer ausgemacht, ha? Na und? Kann ich auch. Und ich kann es auf einmal abbauen. Das sieht aber geil aus. Nein, das ist total simpel. Das ist doch kein Kamin. Fireplace ist eigentlich ein Feuerplatz. Nein, das ist ein Kamin. Ja, auch. Das ist Meisterblick. Was soll denn das sein? Check in the box. Du singst die Musik falsch. Du summst es falsch. Oh Gott. Nein, das ist gar nicht so dumm. It's okay. Das ist aber kein Kamin. Deswegen Meister Bleeding. Nein. Themaverfehlung. Feuerplatz ist Fireplace ist Feuerplatz. Nein, und Fireplace ist einfach ein Kamin. ja, Kamin und das. Nee. Das. Oh, lösch. Oh. Ja, okay. Nein. Ja. Nein. Ist halt eine Themenverfehlung, aber es ist geil gebaut. Ich gebe deswegen ein Meh. Nein, it's okay. Weil das Flugzeug ist geil. Es funktioniert egal. Aber Das ist schon wieder so ein moderner, schöner oben. Der hat kein Feuer. Bann. meh. Das wäre eine gute Idee gewesen, aber ich Das Feuer vergessen. also, Oh Gott, ich muss gerade hoch. Oh geil. Girl Power 90. BR07DF steht in mir drin. Wer wird wohl gewinnen? Ja! GG, Bitches. Okay. Leute. Das ist doch ein erfolgreiches Ende und ich stand auf der Liste. Und Raffi direkt unter mir. Ich hoffe, euch hat die Runde gefallen. Wenn ja, schaut doch auf meinem Kanal vorbei bei Raffi, der bald dann aufmacht. Und dann sagt Raffi jetzt erstmal Tschüss. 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 Damit sage ich auch Tschüss. Tschüss.